Guete Morge. Hütt gìbbt's Mafia: The Old Country. Spìele mr hitz zùm erschte Mal. Ja, die andere Mafia-Teeli hàw i noch gàr nie gspìelt. Àwer es het relativ gueti Kritike. Ùn jetz kànn mr da mol driluege. Wenn's de fùnktioniert. Aktuell hàw mr vom Ladebildschirm a 2K Games hän. Hangar 13 kenn i nìt. Unreal Engine ìsch mr gùt, ja. Dìs ìsch ah. Kànn i noch nìt witter? Drücke. Okay, ja, dìs ìsch verständlich. Ich stimme zu. Ich stimme zu. Vermutlich, oder? Zwei Konten verknüpfen. Überspringen. Brauche das. Ah, Escape überspringen, Entschuldigung. Also HDR und Helligkeit. Ja, passt etwa. Hä? Ah, jetzt muss ich Leertaste drücken. Okay. Ging etwas anderes. Bildschirmränder anpassen. Ja. Sieht zwar auf dem Video aus, als wäre es wirklich weniger aufnehmen als. Aber auf meinem Bildschirm passt's. Das ist, weil bei der Aufnahme zum Teil nur Fenstergrösse aufnehmen. Damit es die Taskliste nicht mit aufnimmt. Beliebige Paste drücken, Pasta, Pasta. Pasta zu Italia, Mafia. Das sieht schon mal eindrücklich aus. Schach, Schach, Schach. Ich will Schach spielen. Jetzt müssen wir mal Option, Option. Also Einstellungen. Dann fangen wir mal an bei Audio. Also Masterlautstärke muss man ab auf 50%. Musik. So, gehen wir auf etwa 50%. Gut, das ist auch mal gut. Passt, hä? Dann gehen wir da zurück. Und dann fangen wir da mal vor an Steuerung. Maus und Tastatur umschalten. Ja, kein Controller. Da Maus und Tastatur. Maus und finden, ja, das probieren wir einfach mal aus. Aber das wäre noch Tastenbelegung, wäre noch interessant. He? Vorwärts, rückwärts, links, rechts, sprinten, gehen, umschalten, ducken. Kann ich das ändern? Gut. Überspringen, klettern, das ist gut. Instinkt voll. Puh, okay, Deckung. Linke Control. Dann zielen, schießen, nachladen. Pistole, Langwaffe, Messer, Granada, Münze. Brauche ich das? Standswaffe wechseln, ins Holz stecken, Nahkampf. Nein, Nahkampf ist E. Ja. Jetzt fehlt mir da irgendwo eine. Hä? Wurf abbrechen, Gegenstand fallen lassen, Zielen über Schulter wechseln, ah, Verband F, primäre Interaktion. Also das muss F sein. Da ist jetzt der Verband Heal TH. Ah, scheiße. Verband, Verband. Verbinden folgt nicht. Hier heilen geht auch nicht. Gehen wir auf P. Sekundäre Aktion, Ping Hub, Fachzeichnen, Pferd, Duell, Schlitzen schlagen, stechen, ach du Scheiße. Das schaffe ich ganz sicher nicht. Gut. Also ein Gameplay. Also ich kann es gerne einfach. Probieren wir es mal so. Zielhilfe, manuelle Schaltung, nein. Fahrsimulation. Ja. Dauerhaftes Ducken. Mal schauen. Kann sein. Hut. Hut. Ja, das ist gut. Grafik. Bildschirm, randloses Vollbild. Gameplay, das tun wir mal beschränken auf 60. Und hier tun wir auch mal 60. Episch weit passt, hä? Gut, eine Sprache. Sprachausgabe, Textsprache. Kann ich das ändern auf Deutsch? Gut. Ja, Barriere. Untertitel, Farbe, gelb, keine. Oh, passt aber schon, hä? Das haben wir schon gemacht. Gut. Neues Spiel. Ja, das sieht doch mal gut aus, hä? Nehmen wir noch einen Schluck. Als wäre es gestern gewesen. Wir sind zu lange hier unten. Sie werden uns vermissen. Komm schon! Tremori. Was das immer ist. Also gut. Schnappen wir es uns und dann nichts wie weg. Aha, das ist jetzt auch das Tutorial, ne? Unempfindliche. Sieh dich nur um. Was, wenn es bereits verschüttet ist? Dann graben wir es aus. Ich gehe nicht mit Verwendet leeren zum Händen. Umschauen, okay. Gut, haben wir erledigt. Wir haben nicht viel Zeit. Wenn uns jemand hier unten sieht, gibt's Ärger. Wen kümmert's? Noch eine Erschütterung und wir sind hier auch verschüttet. So ist es. Das war die Stelle. Schau unter den Trümmern nach. Ah, jetzt müssen wir hier. F. Los, mach schon. Hol es raus. Hier, Ja. Das Buch der Bücher. Okay, kein Buch. Wir haben's fast. Aber nur fast. Nimmst du das mit? Nein. Ach komm, Enzo. Der Enzo kannst du mir nicht liegen. Enzo ist sicher maßgeblich Was hat es denn mit dem mitentscheidend Ding für die auf sich? Geschichte. Ich hatte es, seit ich hergebracht wurde. Mein Vater hatte es mir überlassen. Ah, wie rücksichtsvoll von ihm. Muss ich selber laufen? Ah, ich muss selber laufen. Hoffentlich führt uns das an einen ruhigen Ort. Damit willst du dich nicht erwischen lassen. Ah, ich muss rüber. Lass Ich komme einfach ja den mit Kopf dir. unten und halt dich von Ärger fern. Schaffst du das? Bronzo. Du verschaffst mir doch erst den Ärger. Redest du mit deinem Vater, wenn du hier rauskommst? Der Bastard, der mich wegen seiner Schulden hierher verkauft hat. Wenn ich den sehe, bringe ich ihn um. Fast da. Komm schon. Aber jetzt Lass muss ich das da Geld machen. lieber da Ah, oben einfach her. versteckt. Denkst du, ich werde damit draußen herumwedeln? Nach all den Jahren? Sei einfach vorsichtig. Die Leute sind verzweifelt. All das liegt bald hinter uns. Bis es soweit ist, darfst du dich von diesen Schweinen nicht unterkriegen lassen. Kapiert? Gelange an die Wo bist du Oberfläche. gewesen? Hey, was geht's dich an? Sfacciato. Il Merlo ist hier. Bist du ihm gegenüber auch so vorlaut? Auf, Jungs. Mein Korb ist halb leer. Sì, signore. Hier ist Ah, wir sind irgendwie so. Meine Schicht ist seit Stunden vorbei. Meine Frau wird sich sorgen. Sie soll sich dran gewöhnen. Ah, jetzt kann ich wieder nicht mehr selber laufen. Okay. Bewegung! Auf die Beine. Bring das nach oben. Signore, mein Knöchel. Ich schaff's nicht. Was? Ich hab Schmerzen. Schmerzen gibt's hier nicht. Nicht hier unten. Ich mach es. Bring ihn weg. Ich habe oben bei den Pferden den Veterinär gesehen. Falls er erlöst werden muss. Steck deine Nase nochmal in Dinge, die dich nichts angehen. Und du verlierst sie. Ach, charmant. Ah, jetzt muss ich wieder selber laufen. Hä? An die Arbeit! Ihr alle! Du provozierst vor allem einen Streit mit Il Merlo. So willst du unauffällig bleiben? Jemand musste ihm helfen. Hat dir jemals jemand geholfen? Wir wollen verschwinden. Vermassle es nicht. Ja. Macht ihr Überstunden, Jungs? Du kennst uns doch. Immer fleißig. Und das mit den blotten Füßen, Respekt. Bringt das zum Ofen. Sofort. Körbe hierher. Zeit zu essen. Hast du Hunger? Da fragst du noch? Weitergehen. Nur gut, dass wir das Geld mitgenommen haben. Noch ein Beben hätte es begraben. Hab ich ja gesagt. Es rauszubringen war riskant. Aber besser als es zu verlieren. Federico und seine Jungs sollten die neuen Lagerstätten sollten die Arbeit einstellen und die Mine schließen. Die schicken immer noch Leute runter. Was, wenn da Gas ist? Bella Matri. Sieh dir das an. Seit Jahren keinen so schlimmen. Dieser Rauch. Sieht nicht gut aus. Machst du dir Sorgen? Sorgen sind für morgen. Komm, bete zu Santa Barbara, wenn du dich dann besser fühlst. Die wollen trotzdem, dass wir unsere Quoten einhalten? Die sind doch verrückt. Da läuft es halt. 1904. Die Schichten werden länger. Jedes Mal, wenn ich Luft schnappe, entsteht. Bitte beschütze uns. Das ist der Vogel am Anbeten da. Nel nome de pace, Figlio, e dello Spirito Santo. Aha. Beschütze uns. Nur noch etwas länger. Wir sind noch hier, oder? Hast ja recht. Gut, Ignazio hat noch nicht zusammengepackt. Mal sehen, was er heute hat. Hey, Ignazio, was gibt's heute Schönes? Ihr seid zu spät. Che minchia, eh? Nicht mein Problem. Wollt ihr euch beschweren, dann geht zu Spadaro. Wollt ihr morgen was essen, besorgt euch eine Uhr. Ja? Ah, das ist der gemein. Weißt du, was das bedeutet? Vai. Minchia. Jetzt du, Bruder. Madonna. Geh zum Gebäude auf der Rückseite. Nach der Sache mit den Ratten haben sie das Essen dorthin gebracht. Kopf einziehen, so viel dazu. Lass dich einfach nicht erwischen. Ich lenke die Wachen ab, die dir zu nahe kommen. Okay. Gut, die Lieferung ist hier. Das sollte es dir leichter machen. Mich hinter Porto Amaro angehalten. Ich will nicht rausreden. Du schleichst ins Lager und wir treffen uns auf der anderen Seite. Also gut, du weißt, was zu tun ist. Ich warte auf der Rückseite. Romano, hast du fertig gezählt? Die Lieferung ist da. Passt. Mach später weiter. Wir müssen die Kisten abladen. Stronzo. Also Entdeckung vermeiden, gut. Glaubst du, Gino unterschlägt was? Das schon. Was? Schon vergessen, was Spadaro Entdeckung vermeiden ist keine Spezialität von mir. Oder nicht? Wen interessiert das schon? Entdeckung vermeiden ist eigentlich gleich tot bei mir meistens. Mit den Vulkanen und den Beben will keiner arbeiten. Mich würdest du da unten nicht finden. Aber hey, so ist eben der Job. Komm schon, Gaetano. Wo steckst du? Da schaut einer. Geht es auch fort? Kriegst du gar nichts auf die Reihe? Ich war's nicht. Schwachsinn. Spadaro wird mir dafür im Nacken sitzen. Bring das in Ordnung. Okay. Das reicht. Ah, da auch noch auftun. Verschlossen. War ja Ah. klar. Da muss irgendetwas Vielleicht haben. mit Gewalt. Ah ja, das tut's. Ja, komm. Cool. Gut gemacht. Duck dich wieder. Ah, sehr schön. Ich kann wenigstens die Tastenbelegung ändern, nicht so wie beim Wollen nicht Avatar. runtergehen. Erzählen irgendwas von einem vermissten Piconeri in der östlichen Mine. Sie werden arbeiten. Dafür sorge ich. Ah, ein Brot. Perfekt. Was muss ich mit der Faust machen? Handelsrechnung. Okay. Im Tagebuch ansehen, wollte ich nicht. Wieso habe ich jetzt da eine Faust? Ich muss jetzt etwas umpfüsteln. Ich will nicht schlägeln. Das schaffe ich dann nicht. Gut, haben wir angeschaut. Danke für den Hinweis. Zwar nicht gelesen, aber ja. Wo muss ich eigentlich her? Wieder raus? Ah, muss ich da... Moment. Da oben. So, jetzt macht das mit dem Füßchen auch Sinn. He? Hilf mir, na los! Jetzt hätte ich fast irgendwie die Mission verkackt, weil ich nicht am richtigen Ort her bin. Ah, das sieht dynamisch aus. Jungs, die Das machen das. Fenster wird kleiner, hä? Und? Gehen wir rein und essen in Ruhe. Was hat denn da hinten so lange gedauert? Ich musste pinkeln. Schlechter Zeitpunkt. Ich weiß. Ich dachte, du würdest auffliegen, als Il Merlo aufgetaucht ist. Hast du gehört, was sie gesagt haben? Über die östliche Mine? Die östliche Mine interessiert uns nicht. Wir bezahlen unsere Schulden, lassen uns nicht ablenken und verschwinden. Genau. Nichts gegessen und doch so glücklich. Was gibt es denn bei euch zu grinsen? Geht dich nichts an. Hau ab und küss weiter Spadaros Arsch. Testa e minchia, pass auf, was du sagst. Papperlapappap. Mehr so Zeugs. Oder können wir jetzt einfach rein? Also, jetzt kommt der F, gut. Die Kamera fährt wieder zusammen, das heisst, ich muss wieder nicht selber spielen. Muss, gut, als wäre müssen schlimm. Müssen ist natürlich absolut nicht schlimm. Als Gamer will man ja schliesslich selber spielen. Die hat dreckige Nur noch ein Füße paar aus. Monate. Bald ist es soweit. Lies sie mir noch mal vor, ja? Ah, du kannst nicht mal lesen. Liebster Neffe, ich hoffe, du bist gesund und munter. Es hat mich wieder mal nach Amerika verschlagen. Aber dieses Mal werde ich bleiben. Schreib mir mal, wenn du kannst. Oder besser, besuch mich hier. Du bekommst Steak und Spiegeleier zum Frühstück. Liebste Grüße, Onkel Silvio. L'Amerika. Steak und Eier. Sobald wir bezahlt werden, nehme ich das erste Schiff und bin weg. Ich werde weit von hier weggehen, Gaetano. Und nie zurückkehren. Die Bastarde müssten mich schon umbringen. Alle sofort hier raus. Hey, wir haben Feierabend. Heute nicht. Doppelschicht. Spadaros Anordnung. Das glaube ich jetzt nicht. Bewegung! Und das Brot. Nimm doch das Brot mit. Du hast ja nichts gegessen. Du kannst aber nicht ohne zu essen. Ihr wollt nicht arbeiten? Dann macht Platz für die, die es wollen! Hier arbeitet niemand, solange es nicht geklärt wurde. Testa e minchia! Aus dem Weg! Oh, du bist auch der Oberchef. hä? Wer verschwendet hier meine wertvolle Zeit? Die Schufte wollen nicht graben. Don Spadaro, Federicos Leute sind von der neuen Lagerstätte noch nicht zurück. Da stimmt was nicht. Es tut mir leid, das zu hören. Ich werde später für Sie beten. Es gab Erdstöße. Stützen können eingestürzt sein oder Gas ausgetreten oder dergleichen. Wir werden uns der Sache annehmen. Jetzt macht euch wieder an die Arbeit! Schickt jemanden darunter. Caruso. Du machst dich doch gern nützlich, oder nicht? Ich habe genau das Richtige für dich. Jetzt muss ich schon wieder in die Mine. Die Tiefen der Mine. Ist ein weiter Weg bis zur neuen Lagerstätte. Mach nichts dort. Finde Federico und seine Carusi und beeilen dich. Aber was, wenn da Gas ist? Da unten sollte es Laternen geben. Nimm eine von Weißes. Er weiß, was zu tun ist. Ich gehe zuerst. Sie gehen zu den tiefen Tunneln. Gott beschütze sie. Ah, du machst das automatisch. Ah, und komm erst zurück, wenn du sie gefunden hast. Wir finden sie und gehen raus. Los geht's. Nimm eine Laterne. Wenn Ja. sie flackert, dann gibt es Griso. Gas, verstanden? Was machen wir dann? Na, was glaubst du? Wir machen, dass wir wegkommen. Wurdest du noch nie zum Gastesten geschickt? Nee. Ich habe von dieser Mine nur Geschichten gehört. Weißt du, wohin du gehst? Ich kenne sie nicht wie die anderen. Wir müssen beieinander bleiben. Ja, finde ich gut. Ninja. Abgesperrt. Wir müssen einen Anschlusstunnel finden. Okay, das ist dann nicht gut. Federico! Bist du hier unten? Nichts. Ja, doch so das Messer. Habe ich das noch? Hier drüben wird es breiter. Bin direkt hinter dir. Sei vorsichtig, okay? Ja, ja. Dieser Weg ist eingestürzt. Dann gehen wir halt hier durch. Das habe ich überhaupt nicht gern, das so im Feisteren. Mag ich nicht. Wo jetzt? Okay, so geht's halt weiter. Ja, hier geht's Hey. weiter. Hier drunter. Ich bin ja froh, wenn ich das Minenzeug hinter mir habe. Ihre Werkzeuge. Wenn sie nicht arbeiten. Wo sind sie dann? Abgehauen. Es ist so ruhig. Denkst du, dass ihnen etwas zugestoßen ist? Das hier ist die tiefste Mine. Und auch die größte. Wenn sie sich verlaufen haben, hören wir sie vielleicht nicht mal. Ja. Wo geht's da durch? Kein Wasser. Haben sie alles getrunken oder ist es verdunstet? Ohne Wasser hier unten arbeiten? Bella Madre. Hier drüben! Nur der Weg hier unten führt weiter. Los! Sie könnten in Schwierigkeiten sein. Oh, da ist die Lampe näher da. Ah. Das ist gar nicht für mich. Ah, hier geht's irgendwie nicht weiter. He? Ah, da leuchtest du her. Wo leuchtest du genau her? Hier. Jetzt auch nicht weiter. Hier. Ah, da. Da ist irgendetwas. Liebe Grüße, Katharina. Hey, Kätle. Federico! Scheiße. Wo sind sie? Christo! Da liegt einmal einer am Boden, da liegt einer am Boden. Ja, da hat irgendwie verwünscht. Gas? Hat sich wohl verflüchtigt. Wir müssen hier sofort raus. Wir sagen Bescheid. Sie sollen sie holen, wenn es sicher ist. Runter! Merda! Lauf! Lauf! Schnell! Hier ist Gas! Komm schon! Ja. Das ist ernsthaft. Wo geht's durch? Hier. Das ist genau so eine Sequenz, wo ich einfach nur scheitern kann, weil der Weg irgendwie... Ist das der richtige Weg? Oder gehe ich jetzt wieder retour? Ich glaube, ich gehe wieder retour. Wo geht's durch? Scheiße, nein, bitte. Ach. Ja. Es könnte sein, dass mein Spiel hier schon fertig ist. Weil ich das nicht schaffe. Lauf! Schnell! Hier ist Gas! Komm schon! Darum säckeln, säckeln. Wir sollten die anderen warnen. Sobald wir draußen sind. Nicht stehen bleiben! Nein, verdammt! Hier unten! Komm schon! Ja, ich komme so schnell wie ich kann. Hol mich hier raus! Ich kann mich nicht bewegen! Gib mir meine Hand! Grisho! Schlagwetter! Jetzt kommt schon wieder da. Hallo. Da komm schon. Hier Endlich drüben! Schnell! Endlich raus aus der Mine. Hier lang! Los! Hast geschafft! Komm schon! Los! Lauf weiter! Ja, so schnell wie ich kann. Ich bin nicht so gut in so Zeugs. Ich sehe den Ausgang. Schnell! Der wird es nicht schaffen. Die Moneten! Vergiss es! Wir müssen weiter! Gaetano! Ich sehe sie! Der stirbt. Los! Ja! Ich hab sie! Das war ja klar. Da, komm jetzt, du musst jetzt raus, bevor es schlecht wird. Geh ein bisschen schneller. Komm, ich hab die Sprint-Taste gedrückt. Ich sprinte doch, wieso säckelst du nicht? Hättest doch das Brot gegessen, dann möchtest du jetzt. Ah, Tageslicht. Jetzt irgendwie ein paar andere auch noch. Könnt ihr auch tragen! Räumt alles weg! Diese Schächte müssen offen sein. Hey! Du! Du bist schuld! Du hast uns da runtergeschickt! Der Berg hat seinen eigenen Willen, Mann. Sorg nur dafür, dass sie wieder arbeiten, ja? Figi Putana! Figi Putana, oh. Hüte deine Zunge, Caruso, wenn du sie behalten willst. Ah, vor die Nase, jetzt die Zunge. Mann, Mann, Mann. Okay. Wenn du es auf die harte Tour willst. Ach du Gaetano Scheiße. ist deinetwegen tot! Schlitzen. Das war nur ein Unfall. Tu nichts, was ich nicht tun könnte, Caruso. Zum Stechen. Na dann komm, beende, was du begonnen hast. Oder hast du Angst? Schlitzen, stechen. Ah, zum Ausweichen. Jetzt muss ich ausweichen. Caruso! Keine Eier! Ah, du fiese kleine Ratte! Du kannst mir gar nichts. Siehst du, Jungchen? Das ist eine Erwachsenenangelegenheit. Sukaminkia! Du wirst für deine Taten bezahlen! Oh, jetzt hast du's versaut, Junge. Kann ich gar nicht. Ich kann nicht mehr selber. Genug geplaudert! Du wolltest kämpfen? Also kämpf wie ein Mann! Ja! Zeig's ihnen, Junge! Autsch. Autsch. Ganz schön viel Kampfgeist für einen Haufen Knochen, hä? Figli puttana! Jetzt schießt auf mich. Halt, stopp. Nicht gut. Oh, das Pferdchen. Er hat ein Pferd! Schnappt ihn euch! Hopp, hopp, hopp. Hopp, hopp, hopp. Oh, no, das Trefferli. Mist. Wo ist jetzt das Ross hergekommen? Ah, das war jetzt also das Intro gewesen, das Tutorial. Hä? Wunderbar, wunderschön. Zum Glück habe ich das geschafft. Dann geht es jetzt endlich dann los mit der Geschichte. Der Mattu macht auch mit, der Mattu. Giancarlo. Wo bin ich jetzt hergeritten? Zur ersten Mission bin ich geritten. Hä? Famiglia. Kann ich jetzt hier speichern? Muss ich die Zwischensequenzen zu schauen? Oder ist gut? Auf gar keinen Fall nochmal die Mine spielen. Sucht ihn! Du, das ist aber hartnäckig, hä? Wieso ist das so gut? Hier! Da hinten! Ich sehe drin nach. Du gehst herum und passt auf, dass er nicht durch den Hintereingang abhaut. Phone. Okay. Vermeide deine Entdeckung. Gut, jetzt muss ich es selber spielen. Dann brechen wir jetzt hier das Video ab und dann auch weiterfahren mit dem nächsten Video. He? Famiglia. Gut, so sieht das aus. Prolog haben wir geschafft. Jetzt sind wir im Kapitel Familia. Sehr schön. Okay, dann danke ich doch vielmals fürs Zuschauen. Es ist immerhin 40 Minuten gegangen, das Video. Und dann werde ich auch noch eine zweite, dritte Folge von dem Ganzen noch machen. Merci vielmals.